Hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Und wer diesen Stein sieht, der weiß, es geht wieder nach draußen, beziehungsweise es geht zu den Outdoor-Smartphones. Und da haben wir jetzt hier ein neues Gerät da, und zwar das Dogi Punk S. Das soll ein Outdoor-Smartphone sein, welches ganz spezielle Eigenschaften mit sich bringt, und die schauen wir uns heute einmal gemeinsam an. Ja, es ist ein Vorserienmodell, deswegen weiß ich nicht, ob nachher die Verpackung genauso aussieht. Wir haben hier auf jeden Fall 256 GB ROM und 6 GB RAM. Diese Kombination mit dem erweiterten RAM, die lasse ich mal außen vor. Theoretisch geht also mehr. 6 GB RAM als eigentlicher Hardwarebestandteil sind verbaut. Wir haben die schwarze Variante. Ich vermute mal, es wird auch noch andere Farbgebungen geben von dem S-Punk. Wir haben, wie gesagt, 256 GB ROM und die 6 GB RAM. Und jetzt gucken wir uns das Ding mal an, weil optisch ist es auf jeden Fall was anderes als das, was ihr kennt. Ich würde sagen, wir packen dann auch direkt aus und schauen uns nämlich die Optik einmal an. Und da bin ich schon sehr gespannt, weil es wird polarisieren, da bin ich mir sehr, sehr sicher. Es wird aber sicherlich auch Leute geben, die das richtig, richtig gut finden. Von daher lasst euch mal ein bisschen überraschen. Als ich das erste Bild gesehen habe, als man mir angeboten hat, dieses Gerät zu testen, da muss ich sagen, war ich erstmal etwas überrascht. Aber ich fand, es hat auf jeden Fall seinen Charme. So, wir halten die Spannung hoch, deswegen lasse ich es mal noch eingepackt. Wir gucken erstmal, was noch mit dabei ist. Einmal hier so eine kleine Tüte. Ich vermute mal, da ist noch eine Displayschutzfolie irgendwo mit dabei. Und dann werden das hier, ja genau, das sind Reinigungspads und so weiter und so fort, damit ihr die Displayschutzfolie dann vernünftig aufbringen könnt. In dieser separaten Tüte tun wir mal alles wieder hier schön wieder rein. Und dann haben wir hier unten ein Netzteil. Der 10.800 mAh starke Akku, der kann mit maximal 33 Watt geladen werden, und im Optimalfall tut der Hersteller auch ein Netzteil mit 33 Watt mit rein, und das ist hier der Fall. 33 Watt, das ist die Höchstleistung, die das Gerät verarbeiten kann. Und dann haben wir noch ein USB-C-Kabel. Gut, das ist jetzt weniger überraschend. Das sollte dann auch passen. So, jetzt haben wir nur die Displayschutzfolie noch nicht gefunden. Ich gucke mal hier noch auf mein Handy, hier ist nichts. Jetzt bin ich etwas irritiert. Ich hatte jetzt erwartet, dass da... okay, hier unten drunter geht es noch weiter. Ja, weil sonst hätte das Zubehör für die Displayschutzfolie hätte ohne Displayschutzfolie eigentlich wenig Sinn gemacht. So, User Manual. Da kann ich nur sagen, das User Manual ist sehr, sehr kurz gefasst. Danach kommen nur noch so Informationen zu Technik und wie ihr das Ding entsorgen müsst und so weiter und so fort. Da ist bestimmt auch irgendwo Deutsch. Ich finde es jetzt hier auf den ersten Blick nicht, ist aber auch irrelevant, denn die Teile der Anleitung, die theoretisch in Deutsch zu lesen wären, sind sowieso vorne nur mit Bildern abgedeckt. Dann haben wir hier noch was zum SAR-Value, wir können hier die Garantie noch, und dann haben wir hier die Displayschutzfolie. Okay, das ist der eigentliche Triggerpunkt für diese gelbe Matte hier. Es dürfte aber vermutlich auch schon eine aufgebracht sein, das werden wir dann aber gleich sehen, wenn wir uns das Gerät jetzt mal im Detail anschauen. Genau das wollen wir jetzt auch einmal tun, und damit haben wir hier einen Blick auf das Dogi S-Punk. Wir sehen erstmal auf der linken Seite, können wir zum einen eine Speicherkarte reintun, als auch natürlich die SIM-Karte, und ihr braucht kein Tool, um das Ganze rauszuholen, sondern ihr könnt das mit dem Fingernagel einfach so ein bisschen rausziehen und dann rausnehmen, beziehungsweise dann eben eine entsprechende Karte reintun. Wir haben hier noch einen Individual-Button, den wir nutzen können, den könnt ihr frei belegen in der Software. Wir haben auf der rechten Seite lauter Leiser-Tasten logischerweise und die Power-Taste. Die sind so ein bisschen angeraut, das gefällt mir eigentlich ganz gut, weil dann wisst ihr, was ihr gerade in der Hand habt. Ansonsten ist das Ding natürlich relativ wuchtig. Wir haben hier an der Unterseite einen abgedeckten Ladeport oder beziehungsweise USB-C-Port, ein Mikrofon. An der Oberseite sehen wir hier schon die Lautsprecher. Die Lautsprecher sind ja ein Teil dessen, was dieses Gerät so besonders macht. Und auf der Rückseite sehen wir den anderen, nämlich die Optik. Hier sind noch LEDs verbaut, rechts und links die Kameras, und ansonsten haben wir halt dieses Cyberpunk-mäßige Optik. Hier hinter sitzen LEDs und auch ein Lautsprecher. Es ist natürlich schon ein wuchtiges Gerät. Logisch, ihr habt auch 10.800 mAh großen Akku mit drin, das ist natürlich auch eine Menge, und auch von dieser Optik her, es wirkt halt einfach so ein bisschen, ja, wie soll man sagen, etwas wie ein Outdoor-Smartphone halt, mit zusätzlichen optischen Aspekten, die an Cyberpunk erinnern, das muss man an der Stelle sagen. Vorne noch eine Frontkamera,
Und ansonsten ist das Paket eigentlich ganz rund. Verarbeitungsqualität ist gut. Ihr könnt das Smartphone natürlich nicht plan auf den Boden legen. Das ist wegen dem Lautsprecher bzw. dem LED-Teil auf der Rückseite. Die Bedienelemente sind alle gut verarbeitet und haben gute Druckpunkte. Da gibt es aus meiner Sicht nichts zu mäkeln. Also insofern ist das Ding hier, wenn es euch optisch gefällt, auf jeden Fall schon mal was in die Richtung geht, die Cyberpunk und so weiter und so fort anspricht. Ja, schauen wir kurz in die Performance rein und da muss man sagen, es ist natürlich kein Spiele-Smartphone, das sei an der Stelle natürlich auch ganz klar gesagt, aber, und das möchte ich ganz klar sagen, also die Geschwindigkeit, mit der man hier arbeitet, ist gut. Der Fingerabdrucksensor ist nicht der schnellste, den ich je gesehen habe, aber ihr seht, der reagiert spontan. Ansonsten die Geschwindigkeit in der normalen Arbeitswelt sozusagen, ja, also browsen, E-Mails schreiben und so weiter und so fort, die ist über jeden Zweifel erhaben. Das geht ziemlich fix. Da braucht ihr auch nicht lange warten, auch wenn ihr zwischen den Apps hin und her schaltet und so weiter und so fort. Da passiert eigentlich nichts, wo man sagen kann, okay, es ist irgendwie langsam oder ähnliches. Das funktioniert alles relativ zügig out of the box. Gucken wir hier auch nochmal rein, wenn ihr jetzt zum Beispiel in Google Maps so ein bisschen scrollt oder sowas, was ja im Zweifel etwas leckt, wenn man nicht genug Performance hat, machen wir auch nochmal Satellit. Also das ist über jeden Zweifel erhaben, damit könnt ihr gut arbeiten, ist kein Problem. Zum Spielen ist es natürlich nicht geeignet, das muss man an der Stelle auch ganz klar sagen. Also wenn man da ab und an mal ein kleines Spiel, was nicht grafikintensiv ist, machen möchte, funktioniert das. Für grafikintensive Spiele ist sicherlich dieses Gerät nicht das Richtige, aber dafür ist es wahrscheinlich auch nicht ausgelegt, denn es hat ja eben diese Features mit der ausgeprägten Lautsprecher und mit dem ausgeprägten Lautsprecher und den LEDs, die gucken wir uns aber jetzt gleich nochmal an. Ja, bevor wir das aber tun, gucken wir erstmal nochmal auf die Akkukapazität bzw. Akkulaufzeit. Ich habe ja gerade eben schon gesagt, das ist ein dickes Ding, was da drin steckt. 10.800 mAh. Das ist sehr, sehr ordentlich. Hält auch lange, muss man sagen, nicht absolut überragend lange, also ihr könnt damit nicht wochenlang unterwegs sein, logischerweise, aber, und das ist vielleicht das Entscheidende, ihr könnt das Ding halt auch relativ schnell wieder aufladen. Mit dem 33 Watt Netzteil geht da ordentlich was rein, ihr kommt locker über 2 Tage, selbst im intensiven Arbeitsmodus, den ich jetzt hatte, und schnell aufgeladen, kriegt ihr auch wieder ein paar Stunden rein, also insofern passt das schon. Ganz aufladen dauert dann natürlich doch eine gewisse Zeit. Wir haben auf der Rückseite die beiden Kameras gesehen. Da gucken wir uns jetzt mal an, wie die Bilder aussehen. Denn hier habt ihr eine und noch eine weitere Kamera, also die Hauptkamera. Und ich glaube, es ist eine Makrokamera, auch wenn ich das nirgendwo jetzt nachlesen konnte. Ihr könnt 1080p bei 30 FPS aufnehmen. Das ist jetzt nicht überragend. Hier seht ihr mal ein Foto von unserem Innenhof, dann ein gezoomtes Foto vom Innenhof und dann eine Makroaufnahme. Mir persönlich gefällt die Makroaufnahme auf jeden Fall am besten. Man muss sagen, dass die Farben nicht so intensiv sind, wie sie in der Realität sind. Ja, ich würde sagen, die Kamera ist ein kleines bisschen farbarm. Das erkennt man aus meiner Sicht besonders hier an diesen Blumen. Die sind eigentlich relativ klar und deutlich orange. Hier ist das ein bisschen abgeschwächt, muss man einfach sagen. Gucken wir uns jetzt aber vielleicht nochmal die Lautsprecher an. Also wir haben hier vorne die 2 Lautsprecher und wir haben hier auf der Rückseite diesen relativ großen Lautsprecher. Und der sorgt dafür, dass ihr das Ding schon als kleines Partyphone benutzen könnt. Also das ist so, um mal am See damit ein bisschen Musik zu machen, funktioniert ohne Bluetooth-Box. Ihr habt hier auch noch diese LED-Animation, die wir hier erkennen können. Die bewegt sich mit der Musik sozusagen, also reagiert auf die Musik. Ich mache mal das Licht ein bisschen aus, damit ihr es besser erkennen könnt. Also wenn ihr das Ding mal am Baggersee oder wo auch immer als kleine Soundbox mit dabei haben wollt, kommt da schon ordentlich was raus. Es kommt natürlich nicht ran an eine Bluetooth-Box, das ist auch ganz klar, aber es kommt schon auf jeden Fall mehr raus als bei anderen Smartphones in dieser Klasse und die quasi nicht mit einem entsprechenden Lautsprecher ausgerüstet sind. Denn wir haben hier 34 mm, das ist schon eine ganze Menge und da kommt halt auch entsprechend dann was bei euch an. Ja, damit sind wir am Ende angelangt und ich schilder euch mal ganz kurz meinen Eindruck, nachdem ich jetzt eine Woche lang ungefähr das Doogee S-Punk im Einsatz hatte. Man muss an der Stelle sagen, die Optik ist Geschmackssache, ja. Es ist so ein bisschen metallisch angehaucht, sage ich jetzt mal. Wer diesen Cyberpunk-Stil aber mag, für den ist das sicherlich das Richtige. Was etwas schade ist, dass das Smartphone halt nicht plan auffliegen kann, das muss man einfach wissen. Es ist auch recht gewichtig, aber dafür ist es auch gut geschützt oder ich würde sogar sagen sehr gut geschützt gegen Stöße und so weiter und so fort. Also als Outdoor-Smartphone ist es definitiv zu gebrauchen. Hat einige Features wie den zusätzlichen Button. Die Verarbeitungsqualität ist auf jeden Fall sehr gut. Akkulaufzeit für mich mehr als ausreichend. Es ist halt auch entsprechend dick, das muss man halt wissen.
Aber mit dem Feature, wenn ihr das Ding auch manchmal als Soundbox benutzen wollt und so ein bisschen diesen LED-Teil auf der Rückseite verwenden wollt, den wir hier auch nochmal sehen können, dann ist es auf jeden Fall etwas, was ich interessant finde. Ihr müsst aber aus meiner Sicht dieses Feature tatsächlich auch aktiv nutzen, dass ihr das Ding auch mal immer, um Musik zu hören, benutzt, denn ansonsten gibt es da sicherlich auch noch von an verschiedene Alternativen. Die Kameras sind so okay, würde ich sagen. Makro hat mir gut gefallen. Die normale Kamera ist etwas farbarm, da kann man vielleicht noch ein bisschen was in den Einstellungen machen, das muss man dann nochmal nachschauen. Performance aus meiner Sicht ausreichend. Also, wenn euch das Ding optisch gefällt und wenn ihr den Lautsprecher mit den LEDs ganz cool findet, ist es sicherlich eine Option. Link findet ihr in der Videobeschreibung. Wenn ihr Fragen habt, schreibt mir gerne in die Kommentare. Ich freue mich, euch da weiterhelfen zu können. Ansonsten bedanke ich mich bei euch fürs Zusehen und sage am Ende wie immer, Alexa, Kamera aus. Okay.